Mein Name ist Elfi Dierenberger. Ich arbeite im Bereich EU-Projekte, bin seit 11 Jahren selbstständig, verheiratet, österreichische Staatsbürgerin und habe 2 Kinder. Ich mache die Abrechnung von EU-Projekten im Bildungsbereich. Da gibt es ja sehr viele Bereiche, wo man einreichen kann. Und ja, wenn da eine Institution ein Projekt einreicht, dann gibt es Vorgaben von der EU, das ist ein Finanzhandbuch, und anhand dessen muss man abrechnen. Man hat ein bestimmtes Budget zur Verfügung und ja, und mit dem arbeiten die Leute. Ja. Und dann gibt es natürlich Rechnungen dazu und die muss ich den Kategorien zuordnen und abrechnen. Ausschlaggebend waren eigentlich meine 2 Kollegen, die ich am BFI kennengelernt habe und die sich in diesem Bereich selbstständig gemacht haben. Sie haben den inhaltlichen Teil der EU-Projekte erledigt und ich den finanziellen Teil. Und wir haben uns super ergänzt und natürlich war es auch von Vorteil, weil ich 2 kleine Kinder hatte, dass ich mir die Zeit selbst einteilen konnte und viel Zeit mit ihnen verbringen konnte. Also das wäre so primär der Grund, warum ich selbstständig geworden bin. Wirtschaftliche und der finanzielle Hintergrund ist natürlich immer schwierig. Ne? Man weiß nicht, funktioniert es nicht. EU-Projekte waren damals noch relativ neu, aber es ist ganz gut angelaufen und gut angenommen worden und deshalb war ich überzeugt, dass das gut geht. Ich glaube, man muss schon Vertrauen haben im Beruf und in seine Fähigkeiten. Ja, es ist natürlich auch schwierig, wenn man selbstständig ist, man kann sich die Zeit selbst einteilen, aber man muss auch eine gewisse Konsequenz haben. Das heißt, okay, ich kann nicht sagen, das kann ich morgen, übermorgen machen, weil heute mache ich das lieber und irgendwann komme ich mit den Dingen nicht mehr zusammen. Also, es ist schon eine Herausforderung und vor allem die Familie glaubt dann auch wirklich, ja, man hatte immer Zeit. Ne? Ja. Zusätzlicher Antrieb waren, wie gesagt, meine 2 Kollegen, die sich in dem Bereich selbstständig gemacht haben, wo ich mit Unterstützung rechnen konnte. Also es ist ja auch schwierig, wenn du ein Einzelunternehmen bist, alleine bist, keine Angestellten hast und du wirst krank. Ja? Oder es gibt sonst irgendwelche Schwierigkeiten, damit jemand anders Bescheid weiß und deinen Part übernehmen kann. Also das ist schon wichtig. Ja. Und es ist natürlich auch schwierig, es gibt immer so Deadlines, und die waren immer so im November, Dezember und das heißt, diese 2 Monate waren fürchterlich. Ja, da habe ich quasi 70% fast der Arbeit erledigt und das ist schon heftig, vor allem auch von den Kindern her, von der Schule her ist natürlich auch die Schularbeiten und alles, also da ist wirklich alles zentriert dann. Ne? Aber ja, gibt es im anderen Berufsleben auch. Ne? Ja, in dem Bereich auf alle Fälle. Also es wird jedes Jahr, werden die Finanzhandbücher überarbeitet und vor allem alle 7 Jahre kommt überhaupt alles ganz neu raus. Also das wird dann immer ganz unterschiedlich gehandhabt. Also man muss sich immer wieder einlesen, immer wieder einlernen. Also das ist schon eine große Herausforderung. Also ein Motto ist unter anderem lebenslanges Lernen und das bezieht sich auch auf die Praxis der Teilnehmer. Also da muss man wirklich ein Leben lang arbeiten und lernen. Also auf alle Fälle erkundigen, das Berufsfeld, das was ich habe, also ist das noch gefragt, ja? Habe ich Abnehmer? Habe ich jemanden, der was mich unterstützt? Bei mir war es wirklich so, dass ich die Unterstützung von meiner Familie gehabt habe, die hinter mir gestanden ist und eben auch von meinen Kollegen hier. Ne? Also das ist etwas, was ganz wichtig ist. Und eben, wie gesagt, die Konsequenz, dass ich die Arbeiten dann auch tatsächlich durchführe und nicht rausschiebe. Ja? Das sind 2 wesentliche Punkte. Und
das Vertrauen in sich selbst. Ja. Ich will das, ich kann das, ich mache das. Also das ist für mich schon ganz wichtig oder würde ich mit auf den Weg geben.